Musik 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 Ich habe einen kaputten Flügel. Irmsberg ist in die Fälle reingefahren. Ich weiß aber nicht, wie ich die Strategie ansonsten fahren sollte. Ja gut, das war's dann. Box, Box. Mit den Soft werde ich aber nicht fertig fahren können, oder? Nee. Ja. Von daher habe ich Box und Speed nicht verkauft. Oder war das gar nicht Rumsberg? Nee, das war eben alles. Das war der andere Rumsberg. Losfahren! Losfahren! 8 oder 6 Minuten Standzeit. Sowas freut man natürlich. Wo kommt jetzt Gas? Die Reifen sollten schließlich ein bisschen warm werden. Was machen wir? So was mache ich normalerweise mal mit einem Heifersucht-Verkrahmen mit Blöcker? Ja. Ja, so was mache ich normalerweise bei einem Heifersucht-Verkrahmen. Ja. Ja. Aber eigentlich meint er ja, ich soll nur in Runde 9 ablesen. Die Batterie ist fast leer. Wenn ihr den ERS-Einsatz runterdrehen, gewinnt ihr mehr Energie zurück. Das Ding ist halt, ich verliere so viel Zeit. Ich war hier 1,37er Runde. Alles klar, komm am Ende dieser Runde rein. Sorry, ich muss noch mal einen Stopp nehmen. Ich habe mir hier verletzt, ich bin gleich zu dem Tod. Ich habe die gebrauchten Ultrasack drauf gemacht. Damit haben wir unsere Strategie durch. Du musst es jetzt auf diesen Reifen bis ins Ziel schaffen. Ich habe den Reifen gezogen. Angeklagst, gelbe genug? Ah, klar. Ich will ja auf dem gelben fertig fahren. Also das würde ich auch gern. Das ist krass. Sobald jemand vor mir ist, bin ich ja was viel schneller. Und mach. Brauchen wir es nicht wieder. Das ist krass. Ja. Jawohl. Geil. Moving under braking. Was ne geile Aktion. Der Frontbügel ist schwer beschädigt. Du hast viel Abtrieb am Wagen verloren. Komm. Wie kann es sein, dass der weiterfährt? Ja. Der hat eigentlich den Fahrt haben. Da kommt kein Fahrt rum. Okay. Als nächstes habe ich jetzt... Oh. Okay. Bleib hinter der weißen Indie an der Auswahl. Ich habe jetzt nur noch, dass ich jetzt nochmal meine Reifen ist reichen oder so. Du musst fahren, falls du auf die Strecke wärst. Ja. Blaue Flagge. Blaue Flagge. Mach dem Fahrer hinter dir Platz zum Überholen.